Grüß di zurück zu eure Kommentare. Dieses Mal möchte ich mich nochmal mit dem Thomas beschäftigen, der in der letzten Anno-Episode mir vier Kommentare hinterlassen hat. Ich hab's dir eh schon geschrieben, als Antwort auf eines, ich werde in der nächsten Anno-Episode drauf eingehen, auf deine Kommentare, und werde sie natürlich mit einbauen. Das Große, nur dass du gleich Bescheid weißt, aufgrund, da, ich möchte ein bissel einen Fortschritt haben, aber zeitgleich ein bissel auf deine Kommentare eingehen im Video, in der Episode. Ich werde das jetzt wieder so gestalten. Ich werde eine 50 Minuten Aufnahme machen. Zweimal 25 Minuten jede Episode. Und ich werd versuchen, in 50 Minuten das ein bissel aufteilen, drauf eingehen, gell? Also, wenn ich jetzt alles auf einmal mach, dann is es auch uninteressant. Sind wir sehr ehrlich, wie's is, oder? Wir wollen ja da ein bissel, ja, ich für meinen Teil möcht ein bissel eine Abwechslung drin haben, weißt? Einmal auf einen Kommentar von dir eingehen, sich das genauer anschauen und dabei aber auf ein Voranschreiten in der Geschichte beziehungsweise im Spiel selber auch ein bissel drauf schauen, gell? Also wie gesagt, Thomas, in Episode 4 werd ich dann auf deine Kommentare eingehen. Das wird auf zwei Teile gesplittet, sagen wir's einmal so. Und du wirst es dann eh sehen, wie es abläuft. Aber wie gesagt, auch an alle anderen, die Kommentare schreiben, es freut mich wirklich, dass ihr dabei seid, und der Rest ergibt sich im Laufe der nächsten Zeit wieder. Also wie gesagt, zweimal 25 Minuten. Ich werd versuchen, zwei Kommentare jeweils von dir, Thomas, einzubauen, sagen wir's so, nicht abzuarbeiten, das klingt immer so, weiß ich nicht, keine Ahnung. Zwei Kommentare werde ich mir rauspicken für eine Episode jeweils und dann werden wir das Ganze angehen. Also dann, danke für deine Aufmerksamkeit oder für eure Aufmerksamkeit. Ein kurzes Video, gell? Und ich werde mir in Kürze noch einen Kommentar rauspicken. Und gleich eines vorweg. Der gute Mirko schreibt oder hat in den letzten Tagen so viele Kommentare geschrieben, ich werde mir da auch noch mal einen aussuchen und auf den dann antworten. Man sieht sich und bis bald. Baba dabei.